Und hier ein Rundchen Freispieler. Da kommt schon die erste rote. Die brauchen wir natürlich nicht. Oh, ein bisschen was Grünes. Lass die roten Dinger weg da. Boah, ist doch nicht sein Ernst. Macht das schon wieder zu hier. Lumpi, Lumpi, Lumpi. Und mein Rundchen Magic Book. Weiter, weiter. Ah. Säbel. Oh. Ah, 4 davon wären auch mal cool. Heute nicht glatte 100, 112. Ah. Runden wir auf. Ja, damit. Und ein Rundchen Doppelbuch. 2 € Einsatz. Zeig mal, was du für uns hast. Ui. Na, die muss nur kommen. Das wäre dann schon was. Ja, keine Sicht. Chips, ja. Oh, das schiebt mal 4 davon rein. Der Wahnsinn, ey. Der wirklich wahr, doch. Die hättest du dir auch schenken können. Und hier mal 5-mal Schlösschen. 126 schicke Bildchen. Ja, damit. Und wir gucken mal, ob wir hier weiter gattern können. Der große Wurf ist das ja nicht.
Schade. Und hier mal 15 Freispiele, 2 Euro Einsatz. Na du komm mal, was vernünftig wollen wir sehen. Junge, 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 Junge. Nicht mal ein Fuffi. Traurig, aber wahr. Und hier schauen wir jede Runde rein. 2 Euro, los geht's. Ach, da ist er schon. Kein mutet oben. So war das nicht gedacht. Hey. Du bist aber genug hier. Doch ja nicht. Hat den denn so auch freigelassen hier heute. Das schaffen tut er nicht. Kann da wohl nie wahr sein. Oh, ist doch noch mal so ein Vollbild drin hier. Gibt's da nicht. Soll nicht sein. So ein Knochen doch. So, hier haben wir mal eine Leiter. Hopp oder top.
Einmal nix. Junge, Junge, Junge. Und hier eine Runde Turbo-Sona. 1,50. Da war ja ein schöner Hack da hinten, doch. Junge, Junge, Junge. Na, machst du noch was draus oder nicht? Das ist ja ganz schön schwach hier. Junge, Junge, Junge. Das hat es ja wieder voll gebracht hier. 30 €. Du kriegst die Tür nicht zu. Mit Indian Ruby. Indian Ruby. 2 €. Attacke. Los, komm. 2-mal Dumbo brauchen wir. Jawohl, los. Jetzt nachlegen. Weiter, weiter, weiter. Ja, komm, komm, komm. Na los. Eine Fünferreihe, mach. Ah, schade. 110. Naja. Der Peer hier. Neuer Versuch. Diesmal ohne Brilli. Ja. Ja, komm, komm, komm. Komm, mach. Oh, sehr schön. Das sieht gut aus. Na, was denn? Sehr schön. Das hat sich doch gelohnt. Ach, wir kicken sie uns mal an. Ja. Hallo, mal in der Fülle. Da ist die 7. Verbrecher. Schön, schön. Hat sich doch gelohnt.